Wenn du zu einem bereits existierenden Spot eine neue Messung beitragen möchtest, musst du zuerst in der App den jeweiligen Spot auswählen. Klicke dann auf das kleine Plus, um deine neue Messung hinzuzufügen. In der App siehst du dann das Foto mit der Messlatte, das vorher gemacht wurde. Wähle eine Klasse für den momentanen Wasserstand aus. Jetzt musst du ein Foto machen und schon bist du mit der Messung fertig. Vielen Dank für deine Hilfe!